Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Du wehne zu Sankt Anna, heilige Mutter Anna, fünfter Tag. O heilige Mutter Anna, mit deiner liebsten Tochter Maria und dem göttlichen Sohn Jesus Christus grüße ich dich. Ich bewundere die Größe, zu der dich Gott erhoben hat. Durch Maria danke ich dem Allerhöchsten für all die Gnaden, die er dir erwiesen hat. Dir empfehle ich mich, so wie die Mütter und die Jugend heute und alle Tage des Lebens. Steh mir bei, in allen Versuchungen und Gefahren, besonders aber in der Stunde meines Todes. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, da du eine Tochter empfangen hast, welche die Mutter des Welterlösers wurde. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der Himmelskönigin, denn aus dir ging hervor der hellglänzende Meeresstern. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, die du allein von Gott die Gnade empfangen hast, Mutter Mariens und Großmutter Jesu Christi zu sein. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, frohlocke und freue dich ohne Ende, dass du von Gott so bevorzugt worden bist. Bitte aber und flehe für mich bei Maria, deiner reinsten Tochter und der Herren Himmelskönigin. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O Gott, wer du gewollt hast, dass die heilige Anna durch die Mutterschaft Mariens, der seligsten Jungfrau, Mitarbeiterin am Erlösungswerk deines eingeborenen Sohnes sei, Verleihe uns, wir bitten dich, dass wir die Mutter deines Sohnes und ihre Mutter, die heilige Anna, auf Erden so verehren. Dass wir in der Todesstunde uns ihrer Hilfe und ihres Beistandes erfreuen und dich im Himmel ewig loben und preisen können. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Mit Gebet Verdenke, o heilige Mutter Anna, dass noch nie gehört worden ist, dass jemand, der unter deinen Schutz geflohen, dich um Beistand angerufen und um deine Fürbitte angefleht hat, verlassen worden sei. Denn du bist eine überaus barmherzige Mutter und hilfst allen Notleidenden. Von diesem Vertrauen erfüllt, nehme ich meine Zuflucht zu dir und bitte dich. O Mutter der Himmelskönigin und Großmutter Jesu Christi des Welterlösers, komm mir mit deiner mächtigen Fürbitte zu Hilfe. Erflehe mir mit deiner glorreichen Tochter Maria von Gott die Gnade. Zu Ehren der neun Monate, in denen du die allerseligste Jungfrau in deinem Schoße getragen und sie ohne Makel der Erbsünde geboren hast. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesen, heilige Anna, durch Maria sei Gott, ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für unsere arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesen, heilige Anna, durch Maria sei Gott, ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für unsere arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesen, heilige Anna, durch Maria sei Gott, ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für unsere arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesen, heilige Anna, durch Maria sei Gott, ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für unsere arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Jesus, hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott, ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für unsere arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott, ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott, ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für unsere arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch Maria sei Gott, ewig Lob und Dank. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott, ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für unsere arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott, ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für unsere arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind erlebe. Uns allen deinen Segen gib.